Leute, was soll ich euch sagen? Jetzt hat hier meine Halterung von der GoPro den Geist aufgegeben. Ist das eine malerische Kulisse heute wieder? Wir haben heute Samstag, den 19. August. Und wir dreschen heute Roggen. Das ist wahrscheinlich mein letzter Tag hier auf der Insel. Und dann geht es ja nach Hause. Allzu viel Hektar sind hier gar nicht mehr. Und guckt euch das an. Hier unten ist viel Wildschaden. Wir haben jetzt hier 13:14 Uhr und die Leute hatten hier sehr viel Nebel. Wir hatten auch Nebel zu Hause, aber bei uns war das schon um 8 Uhr weg und hier wohl erst um 10 Uhr. Und jetzt kommt hier auch langsam erst Wind, sodass wir, ja, ich habe 16,5%, er hatte eben 17%. Ich soll noch mal eine Runde fahren, soll das noch mal anschneiden, soll noch mal einmal quer durchschneiden und dann gucken wir noch mal mit der Feuchte. Weil, ich sag mal, wir haben draußen 28 Grad. Irgendwann muss es ja weg, ne? Also, wenn jetzt keine guten Durchbedingungen sind, wann dann? Und ja, so sieht das Ganze hier aus. Seht ihr selber, hier unten ist ein bisschen viel Wildschaden. Oben stand da ganz gut, stand 8 Tonnen auf dem Hektar. Aber das ist ja viel interessanter, Leute. Wann hat man mal die Möglichkeit, wenn man nicht den Betrieb so günstig gelegen hat, bei sowas hier zu dreschen? Hier ist auch das Haff. Also hier fahren noch 1, 2 Segelboote lang. Das ist natürlich mega, ne? Für die Drohnenaufnahmen habe ich leider keine Zeit, um ehrlich zu sein. Das tut mir auch ein bisschen leid. Das tut mir auch selber ein bisschen weh, weil das wären die Aufnahmen hier, sage ich euch so, wie das ist. Aber ich kann es nicht ändern. Ein Traum, oder? Ein Traum. Genau, gestern haben wir leider nur 10 Hektar dreschen können, weil hat er auch leider den ganzen Tag nicht getrocknet. Und jetzt, schade, ich hätte gerne das ein bisschen festgehalten hier mit der GoPro. Dann hätte die GoPro gerne ein bisschen an der Kabinenecke reingeklemmt, sodass ihr ein bisschen mitfahren könnt. Die ganze Zeit festhalten ist ja auch belastend. Belastend, Leute. Ja, ich habe den Tisch jetzt ein bisschen weiter draußen. Ist ganz gut eigentlich im stehenden Roggenbestand oder im halbliegenden, was das eben war. Ist ja gut reingegangen, auch ohne Haspel. Wirklich gut, aber jetzt hier die paar Halme, da muss man wieder ein bisschen nachhelfen. Vielleicht kommen wir gleich nochmal. Ah, die haben aber wirklich gut gewühlt hier, die Schweine, wie man sieht. Das ist ja der Wahnsinn. Es ist ja kaum noch Pflanzen übrig. Ja gut, mit dem Wildschaden, jetzt kommen wieder, ja, aber Wildschaden und so, Leute, das ist ja hier nicht meine Sache. Ich bin ja hier fürs Dreschen da. Und ja, leider kann man dann trotzdem nicht allzu schnell fahren, weil der Boden ja dann doch uneben wird und merkt es ja selber, es schwankt und wankt hier hin und her. Und die Pflanzen liegen hier auch gerade in allen Richtungen. So. Ihr seht selber, so richtig geil rutschen die hier gerade nicht rauf, aber wir kommen gleich in die bessere Zone. Auf der anderen Seite war es deutlich besser. Aber hier ist natürlich, hier ist richtig wild. Und wenn alles klappt, werde ich heute Abend, / Nacht, noch mit Lisa nach Hause übersetzen. Weil morgen früh, wir haben Wochenende. Und ihr könnt euch vorstellen, was hier los ist, verkehrstechnisch, wenn man von Usedom runter will und rauf will. Also ich stand hier auf dem Herweg schon im Stau eben. Hatte ich auch nicht richtig auf dem Schirm, dann wäre ich vielleicht ein bisschen früher gefahren. Aber gut, es wäre ja eh nicht früher gegangen mit dem Dreschen hier. Hätte ich hier halt gestanden. Also so oder so hätte ich gestanden und gewartet. Und Grüne, das mögen die Drescher gar nicht. Zeige ich euch so, wie das ist. Das ist totaler Mist, ist das. Und deswegen wollen wir eigentlich den Drescher heute Nacht nach Hause holen. Ich weiß nicht, wie lange ich hier dresche, 22, 23 Uhr, sodass wir, weiß ich nicht, den 24 Uhr umsetzen. Dann können wir lieber morgen ein bisschen länger liegen bleiben und dann losdreschen bei uns. Aber morgen im Urlaubsverkehr das Ding nach Hause holen, oh, Leute. Zum einen sind wir dann übelst das Verkehrshindernis, weil wir da mit unseren 30 da langfahren. Zum anderen kommen uns die ganze Zeit ja auch Autos entgegen, müssen die ganze Zeit Platz machen.
Und dann haben wir noch den Vorteil, heute Nacht fahren natürlich auch keine LKWs von Sonnabend auf Sonntag. Also dann fahren ja nur, wenn Milch-LKWs oder Nahrungs-LKWs, aber die ganz normalen Standard fahren nicht. Und deswegen, aber ich hole euch später noch mal dazu, wenn ich das jetzt hier abgedroschen habe, und dann sehen wir weiter. Leute, hier Roggen, halbhohes Lager, teilweise Lager, das bremst mich ein bisschen aus. Und jetzt hatte ich da an der Seite die Probleme, dass sich das ständig über den Halbteiler hochgeschoben hat an der Haspel. Da ich aber die Problematik schon kannte von früher, das hatten wir schon mal relativ doll, da hatten wir einen Schlag, der nur so aussah. Und wisst ihr, was wir da gemacht haben? Rapsmesser rangebaut. Seht ihr, wie schön der das da durchtrennt? Rapsmesser, habe ich letztens im Podcast schon den guten Jan Twitch Farming erzählt. Und eben und heute hat er auch Rapsmesser reingebaut und sagt, Alter, das ist ein kompletter Gamechanger. Seht ihr das? Wie schön der das durchtrennt? Sonst hast du immer, dass dieser lange Roggen sich über die Halmteiler hochschiebt und gar nicht durchgehen will. Ein kompletter Gamechanger. Seht ihr das? Die Pflanzen werden da einfach durchgetrennt. Und ansonsten, bin die erste Runde rumgefahren, ich sag mal, alle 20 Meter hat es sich da hochgeschoben und gestockt. Und jetzt, ihr seht ja, der liegt ja halb hoch wie so eine Matte, auch ineinander da verknotet. Und der schneidet den da einfach durch. Seht ihr das? Da. Geht wie Sau. Leute, kann ich euch empfehlen, Rapsmesser im Roggen, wenn er so halb hoch liegt, das ist die Empfehlung des Jahrtausends. Sage ich euch so, wie das ist. So, Leute, wir haben jetzt hier 19 Uhr. Ich habe hier den Roggen ab und guckt euch das mal an. Da kam so krass die Feuchtigkeit übers Wasser, dass wir jetzt anhalten mussten. Passt aber auch ganz gut. Hier fährt ja noch ein anderes Lohnunternehmen mit. Die machen morgen hier die restlichen 10, 15 Hektar. Und ich kann jetzt umsetzen nach Hause. Aber seht ihr das? Da ist das Wasser. Und da kommt richtig nasser Nebel rüber. Und mit einmal, die meinten vorhin schon so, ja, können wir nur hoffen, dass das nicht auf Land kommt, sonst können wir sofort anhalten. Und das ist wirklich so. Das kam an und mit einmal auf Schlag ist das ganze strohnass. Verrückt, verrückt, verrückt. Habe ich so noch nie erlebt. Hier auf Usedom scheint das so völlig normal zu sein. Die meinen noch, ja, das ist öfter hier so. Wenn die Feuchtigkeit raufdrückt, dann kannst du anhalten. Verrückt. Haben wir auch mal erlebt. So, wir haben gut vorangekommen. Ich habe jetzt hier eben noch sehr dünnen Roggen gedroschen, sodass die Tagesleistung bei, ich glaube, 23 Hektar bis jetzt lag. Ja, ganz okay, dafür, dass wir um 1 Uhr angefangen haben. Jetzt ist hier 19:29 Uhr. Ganz in Ordnung. Jetzt geht's nach Hause. Und ja, ihr wolltet ja, dass ich euch ein bisschen den Weg einfange. Bisschen schade, dass hier ich kann das nicht in eine Kabine ranklippen, Leute, weil der Saugnapf kaputt gegangen ist. Das ist ein bisschen ärgerlich. Muss ich näher gucken, wie ich euch das eingefangen kriege, wenn wir über die Seebrücke rüberfahren. Muss ich Lisa in die Hand nehmen. Vielleicht kriegt sie das besser hin aus dem Auto. So, da sind wir wieder, Leute, heimgekehrt. Und damit herzlich willkommen in einer neuen Folge. Wir sind heute an den letzten Metern hier Raps. Ihr seht da und hier ist es noch. Musik mal wieder leise machen. Und der war ja auch vorher schon ins Lager gegangen. Ist, glaube ich, jetzt noch ein bisschen mehr, wenn ich da so rüber gucke. Ist ertraglich, aber immer noch solide. Also wir haben hier immer noch über 3,5 Tonnen, 4 Tonnen. Ist eigentlich immer noch so das, was wir letztes Mal auch hatten. Vielleicht ist es ein bisschen verloren. Also es sieht jetzt ein bisschen grau aus, aber Schoten sind noch nicht ausgeplatzt. Das ist hier Ambassador und der besticht wohl durch auch seine Schotenplatzfestigkeit. Kann ich bestätigen, Leute. Wir hatten 3-mal Sturm, wir hatten Starkregen und das Zeug ist immer noch in der Pflanze. Und wir haben auch welche, unter anderem auch, weiß ich nicht, ob ich seinen Namen sagen darf. Also bekannte Landwirte haben mir berichtet, sie haben Ambassador und andere nebeneinander zu stehen gehabt. Und das war wohl nach dem Sturm zu sehen wie Tag und Nacht. Ambassador performt weiter mit Schotenplatzfestigkeit und guten Erträgen und alle anderen nicht. So, der Vorteil ist jetzt, ist wirklich so, wenn man so spät Raps drischt, das geht durch die Maschine wie Sau. Ja, also auch wenn das Lager jetzt da liegt, ihr seht, wir fahren trotzdem noch 5 km/h. Wir sind hier jetzt auch ein bisschen auf dem sandigeren Teil dieser Fläche unterwegs, wie ihr selber seht. Also der ist schon teilweise relativ doll im Lager gegangen und auf der anderen Seite, also ist schon heftig. Ist schon heftig.
Aber Ertrag ist noch da. Wir haben hier Öl 44,5 Durchschnitt und 44,1 ist gerade aktuell. Aber ihr seht auch, wir haben Feuchte, die stimmt nicht. Wir haben Feuchte hier 10,9. Also das ist die von dem NH-Sensor, das ist dem von der NIR-Sensor. Und die von dem NIR-Sensor passt, muss man sagen, wie Arsch auf Eimer. Wir haben ja immer relativ viel auch gegengeprobt. Auch das, was wir abliefern. Und da, wo wir abliefern, da gibt es diese mit der Mühle, wo es dann festgedreht wird. Und der NIR-Sensor passt da wirklich wie Arsch auf Eimer. Auf das Ding kann man sich verlassen, auf den NH-Sensor geht so. Manchmal ist so 1% drüber, manchmal 1% drunter. Und von daher muss ich euch sagen, das funktioniert auch der Protein bis jetzt. Also funktioniert wirklich das, was wir so abgeliefert haben, mit den Partien deckt so das, was der NIR-Sensor angezeigt hat. Bis jetzt positiv angetan. Ich habe sogar auch 2 Partien den einen Tag, 2 Partien ein bisschen rausgedroschen, als Futter sozusagen abgeliefert, damit der Rest mir nicht verwässert im Protein. Hat hingehauen wie Arsch auf Eimer. Tatsächlich, Leute. Ich habe mir damit nicht die Partien versaut und habe damit das, was ich als Futter, als Brot abliefern wollte, auch zu Brot gemacht. Und ihr seht ja, wir haben hier Lager und trotzdem noch unsere 3,5 Tonnen auf dem Hektar. Raps scheint dieses Jahr wohl die Enttäuschung des Jahres zu sein. Auch stärkere Böden mit den Landwirten, die ich Kontakt habe, die knabbern wirklich sich hart an den 4 Tonnen die Nase ab. Also Raps hat dieses Jahr wohl dieses kalte Frühjahr in der Blüte, dann in der Blüte die Trockenheit mochte er gar nicht, muss man ehrlich sagen. Also auch bei mir habe ich gedacht, also der Bestand war wirklich Weltklasse-Bestand bei mir. Ich habe schon lange nicht mehr so einen guten Rapsbestand gehabt. Und habe eigentlich auch schon zwischen 4 und 5 Tonnen mich eingestellt gehabt oder beziehungsweise gehofft gehabt, aber letztendlich seht ihr selber, liegen wir hier irgendwo letztendlich, ich glaube 3,9 oder 3,7 werden wir letztendlich landen. Ich glaube, nichtsdestotrotz für diese Region nicht zu schlecht. Andere schneiden mit 3 und 3,3 ab. Auch bessere Böden schneiden teilweise schlechter ab. Also von daher glaube ich, habe ich ganz gut mitgemacht. Weiß nicht, ich glaube, das darf ich wahrscheinlich sagen, Direktsaat Matze hat auch seinen Raps jetzt runter und Direktsaat Matze hat mit, glaube ich, 4,5 Tonnen abgeschlossen. Wahnsinn, Wahnsinn. So, also ihr seht, das rutscht auch so weit es geht die ganze Zeit alleine rauf. Übrigens hier werden wir auch euer Öl quasi mitdreschen. Also das, was am Ende jetzt hier steht, bleibt auch für euch als Öl übrig. Oder wird für euch als Öl genommen. So, es funktioniert eigentlich gut, das schiebt sich gut rauf. Ich greife hier oben so ein ganz bisschen ein mit der Haspel. Ihr seht, dass das so ein bisschen nach hinten wegklappt. Und habe die relativ langsam zu stehen. Also die dreht genauso schnell, wie unsere Räder sich drehen. Also 0 km/h Unterschied. Und ihr seht es ja selber. Das schiebt sich eigentlich alles ganz gut rauf, sodass wir auch mit wenig Haspeleinsatz hier zurechtkommen. Klappt sehr gut. Bin zufrieden und klappt jetzt auch deutlicher, muss ich sagen, als das noch so ein bisschen grüner war, als wir da hier nachts da waren. Da ging das gar nicht gut rauf, da habe ich mir ganz schön einen zurechtgequält. Aber ich bin diese Bahn da hinten gefahren mit gerade mal 2 Rücksetzer. Ja, es sind knapp 2 Kilometer, also von daher solide. Und ihr seht, der liegt wirklich doll, ne? Ist jetzt natürlich auch ein bisschen durchgewachsen. Wir hatten ja auch ein bisschen Sturm jetzt. Jetzt werdet ihr sagen, aber Hannes, hätte. Ja, hätte Fahrradkette. Sicherlich. Kann man immer abwägen, muss man abwägen. Lohn haben wir jetzt auch mitgenommen, haben wir auch gut Geld verdient. Und man muss sagen, bei Lohn sind die natürlich sehr ungeduldig. Wenn man sagt, man kommt einen Tag später, dann wollen die dann teilweise schon abspringen und sagen, nö, dann suchen wir uns einen anderen. Von daher, ja, wenn ihr seht, hier, immer noch 3,4 Tonnen im Lager, Leute. Was mir auch so ein bisschen aufgefallen ist, im Lager ist tatsächlich, also im Wind ist ein ganz bisschen ausgeschüttet, aber im Lager noch nicht. Also Lager performt tatsächlich noch müh besser als der ausgeschüttelte. Na, was heißt ausgeschüttelte? Ja, also wir haben jetzt hier 3,94 Tonnen im Lager. Dass ihr jetzt seht, ich erzähle euch keinen Scheiß, Leute. Und ihr seht selber, was wir hier ernten. So, und da das Öl, da der Ertrag. Auch länger, ne? Also es ist jetzt keine Momentaufnahme. Wir fahren hier die ganze Zeit selbe Geschwindigkeit hier. Interessant wäre gewesen, wenn er wieder performt hätte, wenn er sich nicht hingelegt hätte. Also klar, man verliert im Lager Raps, verliert man Ertrag. Definitiv, da kommt man nicht drum rum.
Da verliert man mindestens eine halbe Tonne, würde ich sagen. Ohne Probleme, das schafft man. Aber ja, wir fahren hier nach, fahren wir in Weizen, Informa, das ist der letztgedrillte nach Sonnenblumen. Da bin ich ganz gespannt eigentlich, wie Informa performt. Letztes Jahr mein bester Weizen. Dieses Jahr, weiß ich nicht, vom Bestand her würde ich sagen, war ja der Direktsaatweizen, der Atelier der beste. Aber ich bin gespannt. So, Leute, bis später erstmal. So, Leute, da gehen sie rein, da die letzten Hektar nicht, die letzten Meter Raps. Und ihr seht, also hier hinten liegt der schon ganz schön doll oben in der Ecke. Aber wir machen das Beste raus, kriegen den trotzdem noch gut sauber gedroschen. Und glaube ich noch gut aufgenommen, wenn man das jetzt hier sieht. Also am Ende liegt da wirklich nur noch ein kleiner Teil, vielleicht 3–4%. Na klar, bleibt ein bisschen mehr liegen, da werden Schoten durchgeschnitten, Schoten abgeschnitten, die dann letztendlich ausfallen. Lagerraps kostet immer Ertrag, also den kriegt man nie zu 100% ohne Verluste aufgehoben. Aber so ist das ist Landwirtschaft. In diesem Jahr ist das nun mal so, dass wir Lagerraps haben und dann machen wir das Beste draus. Und inzwischen sind wir auch bei der Feuchte bei 8,2 angekommen. Das, was ihr da jetzt gerade seht, das geht jetzt morgen in die Halle in Big Bags. Das ist für die Ölproduktion 2023 und 2024. Also gibt es bald das Öl mit dem frischen Raps. Aktuell gibt es ja immer noch das Öl mit dem Raps aus dem letzten Jahr. Aber das macht ja nichts. Raps ist ja auch lange haltbar. Und wenn er auch trocken gedroschen ist, geht das umso besser. So, ihr seht, immer noch nicht ausgefallen, das ist verblüffend. Tatsächlich war hier noch eine Sorte, die war schräg rüber. Ich weiß nicht, ob das Archivar oder Adonis war. Der war zwar nicht im Lager, also da war auf Grenze, stand der, aber da sind die ganzen Schoten ausgeraschelt gewesen vom Sturm. Also dann nehme ich doch lieber den, muss man ehrlich sagen, den Lagerraps und habe da aber dafür noch den kompletten Ertrag. Also hier oben die Ecke waren ja jetzt auch ein bisschen schlechter, seht ihr, fahren wir um die 3 Tonnen, 3,2 sind wir heute jetzt hier im Mittel. Hier dieses Ende vom Schlag ist ein bisschen schlechter. Ich kann euch nicht sagen, was der Raps letztendlich gebracht hat, werden letztendlich irgendwie 3,7 Tonnen oder sowas sein. Dafür waren dann zu viel schlechtere Stellen leider Gottes drin. Und auch Wildschaden. Also wie man ja auch hier sieht, hier sind die Gänge und dann gehen die Tiere da relativ viel durch, sodass das dann auch für einen Schaden sorgt. So, rutscht eigentlich ganz gut rein, die Bedingungen sind eigentlich auch ganz gut, dass man das hier gut aufgehoben kriegt. Also man sieht das, jetzt wenn es hier natürlich extrem platt liegt, ist natürlich auch wirklich schwierig da richtig runterzukommen, aber es geht. Jo, ihr seht das, also das sind hier vielleicht noch 3 kurze Bahnen und dann geht's ab in Weizen. Da bin ich gespannt. Informa, letztgedrilltester, was der so performt, wie der so abliefert. Bis später. So, Musik wieder leise und dann geht es wieder weiter. Also wir sind jetzt im Weizen angekommen. Wir haben 21:30 Uhr, glaube ich. Moment, ich gucke nochmal auf. Hier 21:33 Uhr. Ach, die Sandkuppen. Also, ich muss mich gleich... Wir kümmern uns gleich um den Ertrag. Ich muss mich jetzt hier bloß einmal ein bisschen konzentrieren. Die Bestände sind halt so wechselnd, wie man hier sieht. Ne? Hier auf den Sandlinsen, da ist dann wieder Melde drin, dann rutscht das nicht. Da musst du wieder die Haspel so aggressiv fahren. 20 Meter weiter ist der Weizen dann aber hoch und dann müssen wir die wieder rausnehmen, die Haspel. Und naja, ich habe auf jeden Fall gerade schon mal Drohnenaufnahmen gemacht. Und wenn da mal hier oder da die Haspel nicht richtig arbeitet, es ist schwierig, in so Wechselbeständen Drohnenaufnahmen zu machen, selber zu fliegen und selber Mähdrescher zu fahren. Das ist wirklich schwierig. Also für die, einige fragen ja immer, wer macht die Drohnenaufnahmen? Tatsächlich fragen das einige, also das mache ich immer alleine. Aber es ist bei so wechselnden Beständen wirklich schwierig. Also ihr seht, da wo ja, im Prinzip der Boden besser ist, sieht der Ertrag auch solide aus. Ne? Also da gehen wir auch locker über die 6, 7, 8, teilweise 9 Tonnen. Aber bis jetzt 5,1 Tonnen im Mittel. Wäre schon sehr mau. Hier ist eigentlich ganz solider Boden. Hier ist nicht guter Boden. Also hier sind auch dolle Sandlinsen. Aber ich meine, ein guter Teil. Wir sind jetzt hier ein paar Bahnen gefahren. Wie viel sind jetzt? 10 Hektar sind jetzt hier ab.
Das ist ein 42 Hektar Stück und das ist im Groben und Ganzen so das Vorgewende gesehen. Also hier jetzt das ist die 4. Bahn, die wir jetzt hier fahren. Also von daher, das hier ist Informer mit der Kläden gedrillt nach Sonnenblumen. Also tendenziell ist es auch so, je später das bei uns reinkommt, der Weizen, desto geringer ist der Ertrag tatsächlich. Also wir ernten wirklich hier in unserem Standort nur nach Raps so richtig die früh gesäten ernten wir wirklich gut, aber ansonsten ist es mau. So, das ist dazu zu sagen. Protein mit 10,9 aktuell und 10,5 nicht sehr doll, aber das bestätigt den Informer auch im letzten Jahr, der da wirklich so sein Protein sehr doll verdünnt im Wachstum. Also ich habe ja im Prinzip ähnliche Düngungsstrategie jetzt auch bei den anderen Sorten gefahren. Der Charakter, der dann mit 13, auftrumpft im Protein und der Atelier auch mit 12,7, glaube ich, war der im Mittel oder so. Ja, da performen die natürlich deutlich besser, auch im Ertrag tatsächlich. Aber gut, vielleicht macht es später aus. Achso, ich wollte gerade zeigen, wie es jetzt im Korntank aussieht, aber da ist voll. Was man auch sieht, hier, wir fahren ja gerade hier eine Fahrgasse. Und in den Fahrgassen kam ein bisschen Sonnenblumen. Sonst sauberer Bestand, ne, außer jetzt die Melde auf dem Sandkoppen. Aber ansonsten, da kam jetzt ein bisschen die Sonnenblumen durch, wie ihr seht. Aber die sind ja jetzt auch erst am Blühen. Viele fragen, ja, machen die Sonnenblumenkörner denn gar nichts im Tank? Naja, die blühen ja jetzt erst, Leute. Das heißt, da sind keine im Tank. So, hier war es im Frühjahr auch sehr, sehr nass. Man sieht es, also ich bin hier mit der Fahrgasse einmal außen rum gefahren. Ein bisschen aufpassen, konzentrieren hier. Eigentlich dürfte es jetzt nicht so weich sein hier, dass wir uns festfahren. Aber das wird ja noch heute Abend hier im Dunkeln. Ich meine, wir haben ein bisschen vollen Korntank. Vielleicht hätten wir den mal erst leer machen sollen. Aber ich denke, eigentlich sollte es gehen. So weich ist es eigentlich jetzt hier nicht mehr. So krass viel Niederschlag hatten wir jetzt auch nicht die letzten Wochen. Wir hatten zwar Regen, regelmäßig, aber nicht die großen Mengen, dass hier unten Wasser steht. Naja, wir können ja nebenbei mal Differentialsperre drücken. Sicher ist sicher. Also ihr seht, hier ist der Bestand natürlich auch sehr lückig. Wir sind hier außenrum beim Spritzen, beim Düngerstreuen gefahren, weil es hier im Frühjahr sehr viel Wasser stand. Also hier ist so eine Moorsenke quasi. Das dreschen wir die kleinen Sonnenblümchen halt mit. Schneiden relativ hoch, damit wir nur oberflächlich die Köpfe so ein bisschen haben und dass wir nicht so viel feuchten Stängel uns da durchziehen. Geht auch direkt hoch auf 18%. Also wir haben eben abgeliefert mit 14,2. Es geht noch, aber es ist der Tau, der kommt schon so krass. Das ist so ein bisschen das Dreschen zu dieser Jahreszeit. Es ist zwar August, es ist noch ein Sommermonat, aber die Abende werden immer kürzer. Der Tau kommt immer früher, geht immer später. Und diese richtig krassen 50 Hektar am Tag Tage sind fast schon vorbei. Also gerade heute hatten wir so ein bisschen das Glück, mit dem Raps anfangen zu können. Heute Mittag ruft der Nachbarbetrieb an und sagt, ja, kannst du dich noch mal hinlegen, 19% im Weizen. Also das ist einfach so krass, wie der Tau das über Nacht anzieht. Also wirklich auch richtig, richtig feucht macht. So, hier Ertrag sind wir jetzt bei 7, also ja, ich will nicht sagen, ist eine schlechte Ernte. Es ist definitiv eine durchschnittliche. Raps, glaube ich, mit knapp unter 4 Tonnen, glaube ich, kann ich sehr zufrieden sein für dieses Jahr. Die Gerste 7,4, sehr solide, finde ich auf jeden Fall, bin da super zufrieden. Und der Weizen, ich weiß nicht, ob er 6 am Ende schaffen wird. Der steht nun mal dieses Jahr auf meinen schlechtesten Böden. Das ist so. Mais und Sonnenblume werden dafür aber performen. Also bis jetzt würde ich sagen, ist die Ernte jetzt nicht so total der Katastrophen-Totalausfall. Dann witzigerweise ruft auch der Nachbarbetrieb, oh, ihr seht mich eh nicht, ist dunkel, ruft auch der Nachbarbetrieb gerade an und ihm ist noch ein Mähdrescher kaputt gegangen. Ja, fahren wir da morgen erstmal hin, helfen wir da mal aus. Wir haben Stand jetzt 40 Hektar noch bei uns selber. Also machbar. Aber ich wollte ihm jetzt erstmal helfen und will mir auch ein bisschen das Geld nicht entgehen lassen, um ehrlich zu sein, weil ja, wenn ich da jetzt morgen nicht hinfahre, dann sucht er sich einen anderen und dann kommt da ein anderer und dann kann ich da schon noch mal 2 Tage mitdreschen. Es sieht ja tendenziell noch gut aus. Was man auch sagen muss, hier der Informer, ja, der hat ja halt im Prinzip das Protein so schlecht, dass er halt nur Futter ist und deswegen muss ich jetzt auch nicht noch hier auf Fallzahlen achten, wenn der Regen halt kommt oder sowas, weil es ist nur Futter.
So, und es ist auch noch nicht so, dass es auswächst oder so. Der sieht halt noch gut aus, der sieht noch solide aus und von daher ist das in Ordnung. Svenny, kannst du mal hier vorne noch das Schild wegnehmen? So. Jo, Marek. Gucken wir mal hier im Dunkeln. Jetzt sind die Scheiben natürlich auch schon so ekelbeschmiert vom Staub und vom Tau. Morgen wieder waschen. Der Raps hat natürlich auch hart geekelt mit seinem Staub. Und dann mal gucken, wann es morgen losgeht in dem Bestand, wann wir da rein können. Aber Stand jetzt wird es wieder eine sehr, sehr feuchte Nacht. Und dann wird es vor Mittag wird's dann wieder nichts werden. Definitiv nicht. So, Leute, ich würde sagen, das war's für heute. Ich dresche hier jetzt, weiß ich nicht, noch 2, 3 Hänger voll. Und dann machen wir auf jeden Fall Schluss für heute. Ich denke, dann ist auch schon Schluss. Also ihr hört selber, der Rotor, der ist öfter mal am Knurren. Weil das Stroh jetzt doch feucht wird. Also es fässt sich auch richtig, richtig nass an. Ich war ja gerade draußen, ich habe die Drohne rausgesetzt und das Stroh fässt sich auch richtig nass an. So, was ganz nett passt mit den Sportkippern, da kann man wirklich mittig vom Schwatt fahren und ohne Probleme kann ich da abbunkern. Passt perfekt. So. Ich glaube, ein, zwei hatten auch geschrieben, sie wären gerne noch dabei, wie ich mal leer mache und überbunker, aber gerne mal zeigen. Also bei den Sportkippern sieht man ja leider nicht so viel. Ach so, ihr werdet fragen, warum der Überladewagen nicht hier ist und warum Sportkipper. Wir haben ja den Rest Raps noch gedroschen und 7 Tonnen haben wir draufgelassen jetzt für euch, für uns, für die Öle zum Verkaufen. Und deswegen, das füllen wir morgen früh ab und deswegen ist der gerade nicht hier und deswegen fahren wir jetzt mit Sportkipper und einem Have. Aber wir sind ja nicht weit weg und es ist ja auch nicht weiter wild, dass wir jetzt keinen Überladewagen dabei haben. So weit erstmal. Ich wünsche euch noch eine schöne Nacht, schönen Tag, egal wann ihr das guckt. Kurzer Erntevlog sozusagen. Weiter geht's hier. Und dann haben wir ja noch ein bisschen zu dreschen, wenn wir jetzt da morgen noch mal ein bisschen Lohn dazwischen kriegen. Stand jetzt hat der Drescher dieses Jahr ein bisschen über 500 Hektar gedroschen. Mit meiner Gerste sozusagen. Weil ihr werdet auch fragen, wie viel Hektar hast du dieses Jahr schon weg? Also ein bisschen über 500 haben wir dieses Jahr weg. Trotz der Schwierigkeiten, wir haben hart gekämpft, gut gekämpft, wenn wir konnten. Oh, so.